Wir haben unseren ganz eigenen Slang. Manche reden, als hätten sie ein Hip-Hop-Slangbuch und benutzen Wörter wie B-Boy, B-Girl, Fresh, Chill. Wir benutzen die Scheiße nicht mehr, seit wir 9 sind. Wir sagen noch nicht mal mehr cool. Wenn ich jemanden frag, was geht, und er sagt, ich chille den Freshway. Wir gucken den Motherfucker an, als kommt er von einem anderen Planeten. Ja. Ah, Mann, ist dope. Du willst wie Chief Keef rappen, ich will Beef. Dich fressen, DC, keep it real wie Kalon. Ab was kickt die Kicks wie G? G. Allen kickt der Asche, kickt den Shit. Miroslav zum Klose. Ich bin so Rap, ich sterbe an Tuberkulose, Baby. Jeder schwule deutsche Rapper fährt den Fashion Dick im Film, doch peilt es nicht und läuft rum wie die Mädchen, die ich ficken will. Designer tragen die, die nicht viel verdient. Du siehst die CV nie mit Yeezys. Ich trag T-Shirt und Jeans. Früher ist bei uns auch richtig scheiße passiert. Hier, zeig mal. Hier, schau. Hier hat mich ein Polizeihund gebissen. Und früher haben wir uns mit Messern gestochen. Ohne Gold oder Platin-Single zu haben geschafft, die gleiche Kiste zu fahren wie Prinz Pete oder Materia. Für mich Friedrich und Martin. Es geht nicht darum, an die Spitze zu charten. Business und Zahlen, Fitness und Armen, ein Vibe-Rap geht es um den verfickten Wagen. Wir wissen nicht, was ein GEMA-Punkt wert ist. Dafür wissen wir, was der neueste Mercedes kostet. Ob arm oder reich, schwarz oder weiß, jeder kann Hip-Hop machen. Aber du bist erst ein guter Rapper, wenn du den Süden der Bronx gesehen hast. Du musst wenigstens einmal dort gewesen sein, um zu spüren, wo Hip-Hop herkommt. Spür die Wohnung, spür die Leute der Bronx. Geh zum 123 Park und du spürst den Geburtsort von Hip-Hop. Betty Pepper trinkt den echten Messerstecher, der mit Cherry-Geschmack ist sie im Wedding gefragt. Aus einem echten Messingbecher schmeckt das Messer, denn nur Penner nehmen ein dreckiges Glas oder einen Becher aus Bar. Du Punk. Ich bin doppelt so fett als vor meiner Zeit mit Dr. Pepper. Der Top 10 Rapper sippt es cold and top. Dr. Pepper on the rocks von Winter bis Sommer schmeckt das. Locker, lecker, leicht, süß und fruchtig. Drop for Raps am Mike für die Pussys. Wenn der DJ diesen Überhit immer noch nicht in der... Früher dachte ich, die anderen sind nicht schlecht, doch ich bin auch gut drauf und so. Nur weil ich ein mieser Typ bin, mache ich keinen miesen Rap. Okay. Kannst du auch freestylen? Na klar, ich bin ein echter MC, ich mache alle platt. Wie der Mac ist weg, ich bin der Fresh, ist zur Zeit, wenn ich ne Pussy klären will, stepp ich ans Mic. Spitte paar dreckige Lines, rhyme wie der Boss, dein scheiß Vibe. Mein niemals endender Hype, ich bin der King, ihr müsst noch üben, ich ficke jeden, komme mit weit im South Park, T-Shirt auf die Bühne, wasche meinen Puller nach dem Battle, plätte billige Bitches im Backstage nieder wie beim Bügeln. Manche rappen übers Party machen, wir zerficken die Party. Alles, was ich wollte, seit ich 13 war, ist real. Jetzt vom abgefuckten Golf sind wir gewechselt in den Learjet. Weil ich Money mach wie Bunny Bugs und nachmittags schon 20s Puff. Mein Rap ist schwarz wie Daffy Duck, mach Party hart wie Money Mark. Yeah, das hier ist unsere erste Goldene, direkt aus dem Ghetto. Ein Motherfucker hat's richtig gemacht, yeah. Ich hatte kein Geld, um Instrumente zu spielen oder Gesangsunterricht zu nehmen. Und weil ich nur in Sport keine 6 hatte, bin ich auch kein Arzt oder Anwalt geworden. Doch ich wollte was machen. Heute mache ich Rap und kann damit mein Geld verdienen.
Wer denkt, die Erde sei eine Scheibe und macht Berge weiße? Scheine, es ist CCH, der erste Teil der Weiße. Ich ernähre mich extrem ungesund. Aber es ist mir egal. Als ein Perser mich entdeckte, sich traut, an mich zu glauben, rieb ich mir die Augen und er wurde wahr, der Traum ging nach Berlin, schlief zwei Wochen lang auf der Couch. Bei ihm, ich schrieb ein Album, nahm es auf, er brachte es raus, doch machte weiter noch alles alleine, nur für ein paar Dinge fehlte mir noch ein kleines bisschen an Wissen und Hilfe, ein bisschen von Nima, Najafi, Hashimi, ein bisschen von Jayu, ein bisschen von Ilke. Heute bin ich bei der Universal Urban Abteilung gesigned, am Anfang wurden sie einen zweistelligen Betrag aufgrund diverser Parallelen mit der Madders unterschrieb ich nach Verhandlung, aber doch den letzten, der mir den Vertrag. Heute sagen Journalisten zu mir, ich habe ein großes Haus, aber warum sagen sie nicht, du hast ein großes Haus für einen kleinen Motherfucker? Wir wissen ganz genau, was wir wollen. Ihr geht etwas, Hauptsache Gold. Gold, bis sie die Augen verrollen. Scheine von weitem, als wäre die Hautfarbe Gold. Echte feste Ketten hängen am Kragen. So viele können die Hände nicht tragen. Als Kind wurde ich von meinen Eltern geschlagen. Jetzt fragen sie, wie viel Geld kann man haben, der Goldzahn. So teuer wie ein neuer Volkswagen. Ich will nur noch Gold tragen. Ein Haus am See aus Gold. Waren das Gold, jagen das Gold. Stapeln, Mann, jeder mag Gold, wenn den Schuss gut beut. Meine Gang hat's gut im Kreuz. Um Schmuck, um zu hängen, bist du zu deutsch. Das sind deine Motherfucker. Ja, Mann. Wir haben verrückte Motherfucker, lustige Motherfucker, Hardcore-Motherfucker und die Untergrund-Motherfucker. Ja. Unser Shit ist dope, also komm nicht und verkauf uns deinen synthetischen Stoff oder du wirst weggepustet. Hast du verstanden? Ja, yo, der Mama das Dreckspäppchen, du Schleinschaft, Schmanille. Ich geh ans Mike, um zu killen, hab keine Zeit, um zu chillen. Der Assi, Pacific, Dirty, deine Mami und du kleiner Didi, du lutsch dein Papa, du Pipi. Brauchst du 4 Zeilen, 1000 Rapper zu töten, dann nimm mal, wenn ich Freestyle, juck deiner Kleinen die Möse. Mein Handy klingelt, ich hab ab und frage, was dann? Der Mama ist dran und schreit, Basi, ich will dein Schwanzer! Verpenn den ganzen Tag, bin abends wach. Flieg durch die Straße, bin der schärfste Geist der Stadt. Kann nicht mehr gehen, die Bitches fahren auf mich ab. Ich hab mein Leben schon verbracht, doch nichts verpasst. Hi Kids, häng draußen, pennen draußen, bang draußen. Leben schnell und drehen die Welt um Bullshit und sich selbst. Horizont bis zur nächsten Shell. Jeden Tag verliebt in eine andere Jenny, Movie, Dazzy. Jeder Tag ist Party. Hip-Hop ist deine Frisur, dein Style, wie du dich kleidest. Du kannst nicht einfach sagen, du machst Hip-Hop. Du musst den Scheiß auch leben, Mann. Alles, was wir machen, machen wir im Hip-Hop-Style. Selbst wenn er mir den Joint gibt, machen wir das auf Hip-Hop-Art. Du fährst das Auto deines Vaters, weil du broke bist. Meiner fährt das Auto seines Sohnes, ich bin so rich. So rich? So rich wie Richie Rich. Pimp DC, der Inbegriff von wie man richtig fickt. Ich bin eine kranke Persönlichkeit. Jeder, der mich kennt, weiß, ich bin ein krankes Schwein. Horrorfilm und all so ein Scheiß. Mir war mein Leben scheißegal, doch heute habe ich viel Respekt davor. Ich bin mehr Gauner als Rapper. Du denkst, Hip-Hop ist Musik, ist es wie du dich bewegst, gehst, redest, wie du guckst, fickst, fuhlst und wie du riechst. Du denkst, Hip-Hop ist Musik, ist es wie du dich bewegst, gehst, redest, wie du guckst, dich benimmst und wie du lebst. Du denkst, Hip-Hop ist Musik, ist es wie du dich bewegst, gehst, redest, wie du guckst.